Es herrscht wieder extrem Niedrigwasser. Normalerweise kann passieren, dass der Überlauf unter Wasser steht. Habt ihr vielleicht schon in meinen Videos gesehen. Aber auch die Donau ist sehr, sehr niedrig. Da vorne stehen schon die Buhnen heraus. Buhnen sind künstlich aufgeschüttete Steinwürfe, um die Donau ein bisschen zu regulieren. Da lässt sich wer sonnen. Stecken die Köpfchen. Halt. Ja, auch hier neben der Donau sind Biber. Das habe ich noch nicht erlebt. Hier hat sich durch das Niedrigwasser eine kleine Insel gebildet. Und da drüben haben wir voriges Jahr übernachtet. Ja. Ja, da steht ein kleines Bäumchen im Weg. Also, der liegt noch nicht lange da. Ich muss gestehen, nach dem Holz nach ist das Teil auch nicht wirklich krank gewesen. Tja, vielleicht hat da der Blitz eingeschlagen. Wir hatten ja gestern auch ein ordentliches Gewitter. Dass aber keine Brandspuren zu sehen sind. Komisch. Naja. Klingt komisch, ist aber so. Ja, den haben wir da. Donald Duck unterwegs. Es sind leichte Wolken da, aber die stören mich nicht wirklich. Es hat gute 20 Grad Temperatur. Und hier würde sich, glaube ich, herrlich ein Plätzchen anbieten für einen Kaffee. Ich glaube, das kann ich nicht ablehnen. Da muss ich hin. Ja, da ist ein ordentlicher Riese gefallen.
Häfchen bei Lagerfeuerromantik. Ja, das Wetter hat ein bisschen umgeschlagen. Wolken. Aber es hat immer noch 20 Grad. Das ist angenehm warm. So. Und jetzt gönne ich mir was Gutes. In einer schönen Gegend am Wasser. Prost, Freunde. Also Ausflugsdampfer. Prinzessin Katharina, Phoenixreisen. So, alles beim Alten. Die Sonne blinzelt wieder durch. Ja, ich mache mich schon langsam auf den Rückweg. Schauen wir, was uns noch begegnet. Okay. So, da sind wir wieder retour. Jetzt geht es noch über die kleine Furt drüber und dann sind wir schon beim Auto. So, okay Freunde, noch ein Blick auf die Donau und das war's. Ciao Freunde.